Wiesen Nails Perfekte Nagelstyles für dein Dirndl beim Oktoberfest Das Oktoberfest ist die perfekte Gelegenheit, um deine Nägel mit einem festlichen Dirndl-Look zu stylen. Hier sind ein paar Ideen, wie du deine Nägel für die Wiesen gestalten kannst. Erstes klassisches Rot-Rot ist die klassische Farbe für das Oktoberfest und passt perfekt zu einem traditionellen Dirndl. Lackiere deine Nägel in einem kräftigen Rot und verziere sie mit goldenen Glitzerakzenten oder kleinen Herzchen. Zweite Karo-Muster Das Karo-Muster ist ein beliebtes Design für Dirndl und kann auch auf deine Nägel übertragen werden. Lackiere deine Nägel in einem zarten Rosa oder Beige und male dann mit einem dünnen Pinsel kleine Karos in Weiß oder Blau auf. Dritte Blumenmuster Blumen sind ein weiteres typisches Motiv für Dirndl und können auch auf deine Nägel gezaubert werden. Lackiere deine Nägel in einem zarten Grün oder Pastelten und male dann mit einem feinen Pinsel kleine Blumen in Rosa, Gelb oder Weiß auf. Vierte Glitzer und Strass Für einen glamourösen Look kannst du deine Nägel mit Glitzerlack oder kleinen Strasssteinen veredeln. Trage eine Schicht Glitzerlack über deine Nägel oder platziere einzelne Strasssteine als funkelnde Akzente. Fünftes Brezelmuster Die Brezel ist ein klassisches Oktoberfest-Symbol und kann auch auf deine Nägel gemalt werden. Lackiere deine Nägel in einem warmen Braunton und male dann mit einem dünnen Pinsel kleine Brezeln in Weiß oder Gold auf. Mit diesen Ideen kannst du deine Nägel perfekt zum Dirndl für das Oktoberfest stylen und einen festlichen Look kreieren. Viel Spaß auf der Wiesn! Die Brezelmuster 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 Die Vielen Dank.